Heute sprechen wir über Dinge, die ich gerade zu meiner Anfangszeit hier in Polen etwas merkwürdig fand. Das und vieles mehr gleich nach dem Intro. An dieser Stelle auch nochmal Hallo und herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Ein paar Worte zu mir selbst. Mein Name ist Christoph und ich bin vor einiger Zeit von Deutschland nach Polen ausgewandert. Auf meinem Kanal dreht sich alles rund um das Thema Polen. Und falls du dich auch für das Thema Polen interessierst oder vielleicht einfach nur ein bisschen Unterhaltung suchst, würde es mich wirklich sehr freuen, wenn du den Kanal abonnierst und auch sofort die Glocke aktivierst. Dann wirst du auch immer benachrichtigt, wenn ich ein neues Video hochlade. Vielen lieben Dank dafür. Kommen wir jetzt aber auch schon zum Hauptthema und sprechen über Dinge, die ich zumindest hier gerade zur Anfangszeit ein bisschen merkwürdig fand. Aber wollen wir uns vielleicht nicht so direkt auf das Wort merkwürdig so stark fixieren. Man könnte jetzt auch vielleicht sagen, die ich hier anders fand oder auch ungewöhnlich fand, zumindest ungewöhnlich, wie ich das aus Deutschland kenne. Und ich denke, das ist auch ganz normal, wenn man irgendwo gerade vielleicht auch auswandert, oder vielleicht kennt ihr das selber, wenn ihr vielleicht mal irgendwo im Urlaub wart, dann seht ihr auch Dinge, wo ihr sagt, oh, das wird aber anders gehandhabt, oder ach, in Deutschland wird das nicht so oft genutzt, wie das zum Beispiel hier in diesem Land gängig genutzt wird. Und so sind mir hier einfach auch einige Dinge aufgefallen, wo ich sagen muss, dass das für mich am Anfang erstmal ein bisschen komisch war, vielleicht auch ungewöhnlich. Deswegen, wie gesagt, fixieren wir uns jetzt nicht auf das eine Wort. Ich denke, das kann man sehr verallgemeinern. Der erste Punkt, der mir hier in Polen aufgefallen ist, dass hier in Polen noch der Facebook Messenger sehr aktiv genutzt wird von sehr, sehr vielen Menschen. Und ich denke mal, die meisten von uns werden auch ein Facebook-Konto haben. Dadurch haben die auch wahrscheinlich automatisch den Facebook Messenger. Allerdings habe ich auch so die Erfahrung, oder zumindest ist das so mein Eindruck, dass der Facebook Messenger oder im Allgemeinen Facebook in Deutschland immer weniger genutzt wird. Da sind die Leute, denke ich, mehr auf Instagram aktiv. Aber hier in Polen sieht das ein bisschen anders aus. Hier ist das wirklich so, dass auch, ja, ich nenne das jetzt einfach mal so, öffentliche Organisationen zum Beispiel auch den Facebook Messenger nutzen, indem die zum Beispiel Facebook-Gruppen erstellen, wie zum Beispiel bei meiner Tochter, die im Kindergarten ist. Dieser Kindergarten, der hat auch eine Facebook-Gruppe, wo man sich dann auch anmelden kann, beziehungsweise wo man auch nur reinkommt, wenn man gewisse Papiere unterschreibt, diese typischen Datenschutzgeschichte und so weiter und so fort. Die muss man vorunterschreiben, sonst kommt man auch nicht in die Facebook-Gruppe rein, weil dort auch Daten ausgetauscht werden, beziehungsweise auch Bilder ausgetauscht werden. Oder auch zum Beispiel gibt es Arbeitsstellen, wo zum Beispiel Facebook-Gruppen erstellt werden, wo dann auch arbeitstechnische Informationen ausgetauscht werden. Oder wenn man sich auch krank melden möchte, kann man das zum Beispiel, macht jetzt nicht jede Firma, aber kann man dort auch zum Beispiel auch seinen Vorgesetzten anschreiben und sagen, ja, hör mal, ich komme heute nicht zur Arbeit, aus welchen Gründen auch immer. Also nur um das mal so zu vergleichen, aus Deutschland kenne ich das zumindest nicht. Hier in Polen ist der Facebook Messenger eine sehr, sehr, sehr gängige Art noch. Privat muss ich aber auch sagen, dass ich überhaupt nicht so der Social-Media-Typ bin, auch wenn man mir das jetzt nicht glauben mag. Also mal abgesehen jetzt von meinen offiziellen Kanälen, durch den Schnufinski-Kanal habe ich privat so gut wie gar nichts, was ich so nutze an irgendwelchen Social-Media-Kanälen. Ich habe irgendwann mal ein Fake-Facebook-Konto erstellt, aber auch nur, um mit den Leuten aus Polen hier zu kommunizieren, weil hier halt die gängigste Art halt der Facebook-Messenger ist. Ich habe auch zum Beispiel kein, wie heißt das, WhatsApp oder sonst irgendwie so. Ich nutze halt nur Telegram und halt meine offiziellen Social-Media-Kanäle von Schnufinski. Den zweiten Punkt, den ich hier ein bisschen merkwürdig fand, ist, wie man hier die Unterschrift in Polen gibt. Also ich weiß nicht, wie ihr das so gewohnt seid, aber in Deutschland ist das ja normalerweise so, das ist ja egal, ob ihr bei einem Institut irgendetwas unterschreibt oder sonst irgendwo, wenn ihr irgendwo nach der Unterschrift gebeten werdet, unterschreibt ihr ganz normal, wie ihr möchtet, und das war's. Hier in Polen ist das anders, und ich hatte am Anfang, ich will jetzt nicht sagen große Probleme damit, nur das hat mich immer so ein bisschen irritiert, dass wenn ich eine Unterschrift
irgendwo gegeben habe, weil am Anfang muss man hier natürlich den ein oder anderen Papierkram erledigen, haben viele Institutionen oder auch Behörden meine Unterschrift nicht akzeptiert, aus dem Grund, weil die Unterschrift nicht leserlich war. Das heißt, du musst hier teilweise so unterschreiben, dass die deinen Namen dabei lesen können. Also wenn du in Deutschland etwas paraphierst, dann kannst du auch irgendetwas krickeln oder einfach dein Zeichen setzen und das zählt dann als Unterschrift. Hier in Polen ist ein Unterschied zwischen paraphieren und wirklich unterschreiben. Also hier die Unterschrift ist wirklich eine leserliche Unterschrift, also so, dass man auch deinen Namen lesen kann, und paraphieren macht man dann wirklich ganz kurz, da kann man das auch machen, aber man muss sagen, dass nicht jede Behörde ein paraphiertes Blatt akzeptiert, sondern nur eine voll ausgeschriebene Unterschrift, wo auch wirklich leserlich dein Name ist. Und ich hatte wirklich am Anfang ein bisschen Probleme damit, weil ich kenne das so gar nicht, weil ich bin jemand, der hat einfach eine schnelle, kriegelige Unterschrift. Das ist halt meine Unterschrift. Und am Anfang habe ich dann auch gesagt, aber wenn ich jetzt mit meinem Namen leserlich schreibe, dann ist das ja nicht meine echte Unterschrift. Das ist ja einfach, ich schreibe meinen Namen hin, und das ist jetzt so meine persönliche Meinung dazu, das ist auch irgendwie nicht fälschungssicher, weil im Prinzip könnte ja jeder meinen Namen stinknormal irgendwo auf dem Blatt schreiben, irgendetwas unterschreiben und sagen, ja, ich habe das hier unterschrieben. Ja, und bei meiner kriegeligen Unterschrift, die ist halt weniger fälschungsanfällig. Und ich fand das so ein bisschen merkwürdig, warum das hier so gehandhabt wird. Aber es ist hier einfach so, und ja, ich akzeptiere das dann auch einfach. Und das ist aber eine Sache, die ich schon sehr, sehr, sehr merkwürdig fand, dass meine Unterschrift nicht so akzeptiert wird, wie ich das halt unterschreibe. Ne? Der dritte Punkt, was mir hier auch noch aufgefallen ist, und da bleiben wir noch ein bisschen beim Thema Unterschriften, ist zum Beispiel, wenn man hier etwas unterschreibt, also jetzt irgendein wichtigeres Dokument, was ich persönlich jetzt aber auch nicht schlecht finde, dass man hier wirklich jede Seite unterschreiben muss. Und das sieht dann im Prinzip so aus, zum Beispiel, ihr unterschreibt jetzt einen Arbeitsvertrag, ne, und der Arbeitsvertrag hat jetzt zum Beispiel 6 Seiten, dann könnt ihr die ersten 5 Seiten, Achtung, paraphieren, also wirklich nur ein Kürzel machen, aber die 6. Seite, die letzte Seite, muss dann eine leserliche Unterschrift sein. Ja, und das ist auch etwas, was ich so aus Deutschland nicht kenne, dass man wirklich jede Seite immer unterschreiben muss. In Deutschland kriegt man ja zum Beispiel einen Vertrag, ne, dann hat man da die ganzen Klauseln drin und so weiter und so fort, und dann am Ende macht man einfach seine Unterschrift drunter oder paraphiert das halt, je nachdem wie man möchte, und dann ist das Ding durch und dann hat man das unterschrieben, offiziell unterschrieben, und dann ist die Sache erledigt. Hier in Polen ist das ein bisschen anders halt, dass man jede Seite paraphieren muss, finde ich, oder zumindest in den meisten Fällen, ist jetzt auch nicht überall so, aber in sehr vielen Fällen ist das so. Ich finde das jetzt gar nicht schlimm, ich finde das eigentlich auch in Ordnung. Somit unterzeichnest du oder bestätigst du auch, dass du jede Seite gelesen hast, zumindest gibst du da deine Unterschrift dann auch drunter, und das ist eigentlich eine gute Sache, aber auch eine Sache, die mich am Anfang erstmal so verwirrt hat, dass man hier so viele Sachen unterschreiben bzw. paraphieren muss. Der vierte Punkt, der mir hier auch in Polen aufgefallen ist, welcher anders ist wie in Deutschland, was mich auch am Anfang erstmal, ja, ich will jetzt nicht sagen verwundert hat, aber was auf jeden Fall schon anders ist, ist ein Teil aus dem Straßenverkehr. Wenn man sich zum Beispiel bei jemandem für etwas bedankt, weil er einen durchgelassen hat oder sonst irgendetwas. Also ich kenne das zum Beispiel aus Deutschland so, dass man dann einfach ein Handzeichen gibt, sowas wie, ja, zum Beispiel, ja, Dankeschön, so. In Polen macht man das sehr oft mit dem Warnblinker. Kannte ich so aus Deutschland nicht. Vielleicht war das auch nur in Deutschland, in der Region Dortmund hat man das zumindest nicht so gemacht. Vielleicht gibt es Regionen in Deutschland, wo man das öfters macht, mit dem Warnblinker. Das weiß ich nicht, könnt ihr mir vielleicht mal in den Kommentaren hinterlassen. In Polen ist das aber wirklich so, dass wenn ihr euch bei jemandem bedankt, weil er euch in eine Lücke gelassen hat, macht ihr ganz kurz den Warnblinker an als Dankeschön, macht den danach wieder aus, und dann hat sich auch die Sache erledigt. Ich denke, das ist vielleicht auch ein wichtiger Hinweis, gerade für die Deutschen, wenn die nach Polen kommen und in so eine Situation geraten. Dann vielleicht auch noch eine wichtige Information für deutsche Touristen, die vielleicht nach Polen kommen, ist vielleicht auch nicht verkehrt zu wissen, dass hier in Polen immer das Licht an sein muss, wenn man Auto fährt. Also jetzt das Tagfahrlicht, ne? Das muss ganz normal an sein. Das dürft ihr natürlich nicht vergessen. Und solltet ihr mal in eine Situation kommen, zumindest ist mir das am Anfang sehr oft passiert, wo ich noch in Deutschland gelebt
gelebt habe und nach Polen gefahren bin, dass ich vergessen habe, dann immer im Auto das Licht anzumachen, und dann habe ich manchmal so diesen Hinweis gekriegt, diesen hier, ja. Das heißt hier nicht irgendwie, quatsch nicht so viel oder mach mal hier kein Blabla. Das ist einfach das Zeichen dafür, dass dein Licht nicht an ist, ne? Also das ist mir dann auch schon so 2-3 Mal passiert, dass mir Leute dieses Zeichen gegeben haben, dass ich mein Licht anmachen muss, ne? Nur so zur Information nebenbei. Die 5. Sache, die ich am Anfang aber wirklich sehr merkwürdig fand, ist, als ich hier zum Arzt gegangen bin und mir hier zum ersten Mal einen Krankenschein geholt habe. Hier in Polen ist das mit dem Ärztesystem ein bisschen anders wie in Deutschland. Ich werde jetzt nicht so tief darauf eingehen, weil ich denke, das wäre eventuell sogar ein extra Video wert. Aber sagen wir zumindest mal so, ich bin zum Arzt gegangen und dann hat mich der Arzt gefragt, als ich den Krankenschein gekriegt habe, beziehungsweise einen Krankenschein haben wollte, NIP. NIP ist die Steueridentifikationsnummer von meiner Firma. Also der Arzt hat mich nach der Steueridentifikationsnummer meiner Firma gefragt und ich war sowas von verwundert, dass ich gesagt habe, woher soll ich wissen, wie die Steueridentifikationsnummer von meiner Firma ist. Aber das ist hier wirklich so eine ganz normale Sache, wenn man irgendwo sich neu bei einem Arzt registriert, so sage ich das jetzt einfach mal, und dann dort auch zum ersten Mal einen Krankenschein holt und die noch nicht wissen, wo man arbeitet und so weiter und so fort. Da muss man halt die Steueridentifikationsnummer der Firma haben. Ansonsten alternativ kann man auch seine Firma nennen. Vielleicht suchen die dann raus. Das ist dann auch noch eine Möglichkeit. Aber das war auch eine Sache, die mich sowas von irritiert hat, und ich bin dann auch vielleicht ein bisschen dahinter gekommen, wie sowas so sein kann. In Polen ist das so, dass hier die Krankenscheine immer alle digital abgesendet werden. Also es ist nicht wie in Deutschland. Ich weiß auch ehrlich gesagt gar nicht, wie es mittlerweile in Deutschland ist. Nur in Polen ist das ein ganz normales Ding. Man geht zum Arzt und dann wird der Krankenschein losgesendet, und ich weiß nicht, innerhalb von 10 Minuten weiß im Prinzip dein Arbeitgeber, beziehungsweise hat er die Einsicht darauf zu sehen, dass du krankgeschrieben bist. In Deutschland kriegt man ja diesen schönen Krankenschein, den man dann noch per Post abschicken muss, beziehungsweise seinen Arbeitgeber mitgeben muss. Und ich vermute mal, das ist dann auch vielleicht einfach der Unterschied, dass du in Deutschland ja selber deinen Krankenschein abgibst und deswegen ja der Arzt im Prinzip nicht wissen muss, wo du arbeitest. Hier in Polen, da das alles vielleicht digital vernetzt ist, bräuchten die dann immer zu Anfang die Information, die Steueridentifikationsnummer deiner Firma, um auch festzustellen, bei welcher Firma du arbeitest. Den 6. Punkt, den ich hier am Anfang gerade so ein bisschen gewöhnungsbedürftig fand, war, dass hier wirklich manchmal so Stromausfälle passieren oder vielleicht auch manchmal einfach mal das Wasser abgestellt wird oder einfach nur Kaltwasser für 1 oder 2 Tage mal läuft. Ne? Das ist wirklich so. Ich kenne das so aus Deutschland nicht. Es kann wirklich mal passieren, dass du zu Hause sitzt. Zumindest ist das hier in Łódź bei mir so. Ich weiß nicht, ob es jetzt auch in ganz Polen so ist. Könnt ihr mir vielleicht mal in den Kommentaren hinterlassen, falls ihr irgendwo auch in Polen wohnt. Aber dass wirklich einfach mal der Strom abgestellt wird für eine halbe Stunde, und das ist dann nicht nur so, dass das hier in diesem Block ist, das ist dann wirklich, dass das dann viertelabhängig ist oder ein Teil der Stadt einfach mal wirklich keinen Strom hat, und ja, dann hast du einfach mal keinen Strom. Das kann wirklich mal passieren. Ist natürlich dann eine blöde Situation, wenn du, so wie ich jetzt, von zu Hause arbeitest und auf einmal alles ausgeschaltet wird und du dann auf einmal für eine halbe Stunde keinen Strom hast. Aber das ist dann eine Sache, woran ich mich jetzt mittlerweile auch schon gewöhnt habe. Das ist jetzt wirklich nicht katastrophal. Das kommt wirklich einmal im Jahr vor oder vielleicht zweimal im Jahr, dass hier komplett Stromausfall für eine halbe Stunde ist. Das geht, kann man wirklich überleben. Schlimmer finde ich das ein bisschen, wenn es um Wasser geht, ne, dass dann wirklich einfach mal das Wasser komplett abgestellt wird, manchmal für einige Stunden. Also manchmal ist das dann wirklich so, dass man dann irgendwo einen Zettel stehen hat, zum Beispiel, ja, von 8 bis 18 Uhr kann kein Wasser da sein, bitte tun Sie sich darauf vorbereiten, okay, dann tut man sich auch darauf vorbereiten, aber man hält sich in den seltensten Fällen wirklich daran, dass auch wirklich dann von 8 bis 18 Uhr noch kein Wasser ist, sondern dass dann das Wasser für vielleicht sogar 2 Tage dann ausfällt. Aber das ist dann hier dann auch schon wiederum so gut organisiert, dass dann auch in der Regel vor der Tür dann auch irgendwie dicke Kanister stehen, wo man sich dann Wasser selber abpumpen kann. Und ich muss dann auch ganz ehrlich sagen, seitdem ich dann hier in Polen wohne und auch das erste Mal so ein Wasser-Avaria hier erlebt habe, haben wir jetzt immer so ungefähr 2 oder 3 5-Liter-Kanister immer irgendwo im Vorrat. Für den Fall der Fälle, dass mal wieder so eine Avaria ist, dass man hier zumindest irgendwie noch grob kochen kann oder irgendwelche Kleinigkeiten spülen kann oder was weiß ich nicht was, dass man zumindest die Möglichkeit hat, irgendwie an ganz normalen frischen Wasser dran zu kommen. Wie gesagt, ist nicht katastrophal, das sind aber wirklich Sachen, die ich aus Deutschland so nicht kannte.
Den 7. Punkt, den ich hier jetzt ansprechen möchte, ist eigentlich sogar ein sehr positiver Punkt. Und ich muss auch ganz ehrlich zugeben, dass ich diese Sache erstmal hier richtig in Polen kennengelernt habe. Und das sind diese sogenannten Paketstationen, oder in Polen nennt man die halt Paczkomaten. Ihr könnt mir mal gerne in den Kommentaren hinterlassen, wie eure Erfahrungen in Deutschland mit diesen ganzen Paketstationen sind, wie das da, oder Paketautomaten halt, ich weiß nicht genau, wie man das jetzt in Deutschland nennt, aber ihr könnt mir das auf jeden Fall mal in den Kommentaren hinterlassen, wie eure Erfahrung damit ist. Ich muss sagen, seitdem ich hier in Polen bin, dass ich mir ausschließlich wirklich die Pakete immer zum Paczkomaten liefern, weil ich habe hier wirklich so viele Paczkomaten in der Nähe und da gibt es überhaupt gar keine Probleme, um das vielleicht auch mal so vergleichsweise darzustellen. Gibt es in Deutschland so ungefähr um die 14.000, 15.000 Paketautomaten. Hier in Polen bist du bei fast 55.000 Paketautomaten, das heißt diese Paczkomaten. Dann sieht man auch einfach, dass, wenn es jetzt um dieses Thema geht, Polen definitiv viel ausgereifter ist, viel weiterentwickelt ist und das ist auf jeden Fall auch eine coole Sache. Das gefällt mir hier total und ja, mich hat es sehr am Anfang gewundert, dass überwiegend die Leute sich ihre Pakete überwiegend zum Paczkomaten liefern lassen. Das waren jetzt auch meine Sachen, die ich hier gerade zur Anfangszeit hier in Polen so ein bisschen merkwürdig fand oder anders fand, beziehungsweise vielleicht auch ungewohnt fand. Wie gesagt, nageln wir uns hier nicht an einem Wort jetzt fest. Aber deine Erfahrungen würden mich dann auch sehr interessieren. Das kannst du mir mal sehr gerne in den Kommentaren hinterlassen, wie es bei dir war, vielleicht als du hier das erste Mal in Polen warst, was für dich am Anfang vielleicht ein bisschen ungewohnt war, was dir vielleicht erstmal so komisch vorkam. Das kannst du mir mal sehr gerne in den Kommentaren hinterlassen. Das würde mich mal wirklich sehr interessieren. Ich könnte hier wirklich auch noch so eine Liste machen. Ich könnte noch viel Sachen hier erzählen, nur ja, dann würde ich hier wirklich auch noch bis morgen sitzen. In diesem Sinne danke ich dir wirklich, dass du dir dieses Video bis zum Ende angeschaut hast. Damit unterstützt du mich und meine Arbeit wirklich sehr. Vielen lieben Dank dafür. Bleib gesund und bis zum nächsten Mal. Ciao!